Das Leben nennt der Dervisch eine Reise und eine kurze, freilich, von zwei Spannen diesseits der Erde nach zwei Spannen drunter. Ich will auf halbem Weg mich niederlassen. Wer heut sein Haupt noch auf der Schulter trägt, hängt es schon morgen zitternd auf den Leib und übermorgen liegt's bei seiner Ferse. Zwar eine Sonne, sagt man, scheint dort auch und über buntere Felder noch als hier. Ich glaub's. Nur schade, dass das Auge modert, dass diese Herrlichkeit erblicken soll.